Heimat Heimat Auf den Gewinner wartet eine neue Heimat Der Clou? Die drei Kandidaten wissen noch nicht, wo Lass die Spiele beginnen! Ich wollte wissen, ob es da draußen noch einen Planeten gäbe, auf dem wir leben könnten. Weil meine alte Heimat einfach nicht mehr das ist, was sie mal war. Ist mir alles fremd um mich herum? Es ist mir alles fremd um mich herum. R'amour! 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 Nur weil bei mir noch keine Bombe eingeschlagen hat, heißt das ja nicht, dass ich weniger leide. Ground Control to Major Tom Home is where their heart is F*** Die Antwort lautet, Elvis Presley? Hallo! Komm! Es geht hier um geschundene Menschen, die auf der Flucht sind, vor sich selbst, auf der Suche nach einem friedlichen Örtchen, einer neuen Heimat, das ist alles, was sie wollen! Letztendlich sind wir doch alles nichts weiter als Staubkörnchen im Universum! Weiter mit uns! Äh, Moment, Moment! Halt, halt! Ist denn der Planet überhaupt ausreichend erforscht? Hm? Was ist es, wenn es da irgendwelche ekelhaften Außerirdischen gibt? Die sprechen doch meine Sprache überhaupt nicht! Mal wieder nicht mitgedacht! Und überhaupt! Was ist, wenn die überhaupt irgendwelche intergalaktischen Krankheiten übertragen? Ich will mir gar nicht vorstellen, was da rauskommt aus diesen Schleimbeutel! Ist doch ekelhaft! Vollkommen unprofessionell! Ist doch scheiße! Mal wieder nicht mitgedacht! F*** So, ist fertig jetzt! Bis zum nächsten Mal! Bis zum nächsten Mal!